dem Bambi ausgezeichnet zu werden, ist eine große Ehre für mich. Mein Erfolg und, wie es in der Begründung auch vorhin hieß, glaube ich, Fräulein Wunder oder sowas, hat natürlich mehrere Väter. Ohne die professionelle Zusammenarbeit mit meinen Managern Thomas Zäumer und Aline Soulier und ohne die Liebe und Unterstützung meiner Eltern, meiner Familie, hätte ich es nie geschafft. Die Gewinnerin ist Heidi Klum. Wir finden junge Mädchen, wir versuchen die aufzubauen in verschiedenen Modemetropolen wie Paris, Mailand und natürlich New York und sie langsam in das Modeling-Geschäft einzuführen. Und wie Sie wissen, einer der Mädchen, die wir entdeckt haben und das Modeling-Geschäft mit verändert haben, war Claudia Schiffer. Das hier rausgebracht ist ein Image, das auch was mit jugendhaft neuer Generation zu tun hat und jemand in einer ganz anderen Art und Weise rauszubringen. Und das ist bei Models dasselbe wie bei Persönlichkeiten. Der Name Gaddafi bringt ja schon sehr viel Gewicht mit sich und die Leute haben ja einen bestimmten Eindruck und Gefühle und Vorstellungen bei diesem Namen, ob es gut oder schlecht ist, und ich würde mal sagen, meistens ist es negativ. Und für mich die Herausforderung ist, diesen Namen darzustellen, wie er wirklich ist, vor allen Dingen, dass der Sohn ist, Saadi Gaddafi, der in einer ganz anderen Generation ist und das auch zeigen will und sein Land anders darstellen will. The winner is Christine Schell. Es lebt alles zusammen, jede Gruppe von Transvestiten, von was für Menschengruppen man immer reden könnte, es lebt alles zusammen. Und das ist, was New York auszeichnet und in anderen Ländern nicht so ist.